Musik Wer mir in der Sonne steht, der wird den Löwen erleben. Ja, also diese Katze, die hat nur ganz peripher was mit mir zu tun, so eigentlich nichts. Ja, das war natürlich ein Ammenmärchen, so war das ja in Wirklichkeit gar nicht. Also, da kam dann der Alexander, der Große, und wollte was von mir. Und ja, er wollte mir einen Wunsch erfüllen und ich sollte sagen, was. Und ja, eigentlich wollte ich nur in der Sonne liegen und ein bisschen schlafen. Und dann sagte ich ihm also, Kerl, geh mir aus der Sonne, Kleiner. Ich bin müde. Ja, ja, ja. Mehr war nie dran an der Sache. Nie, echt nicht. Aber wenn sie mich fragen, was ist schon Wahrheit, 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 Wahrheit. Mehr war nie dran an der Sache. Nie. Als Katze lebt sich's echt cool. So, und jetzt will ich schlafen. Ciao.